Hallo und herzlich willkommen zu dieser Information. Sehr, sehr cool, sehr, sehr spannend. Ihr habt vielleicht mitbekommen, ich kann es hier auch nochmal groß machen, es gibt ein neues Among Us. Ja, wie sagt man? Emote, ein Tanz und so weiter und so fort. Also ganz coole Geschichte auf jeden Fall. Sieht ganz, ganz nice aus. Hier habt ihr das auch in verschiedenen Farben. Könnt ihr das einstellen und so weiter. Ich glaube, das Ganze hat sich schon rumgesprochen. Was ich aber vielleicht noch nicht rumgesprochen habe, ist, dass es einige jetzt gratis kriegen und dass ihr es auch sehr schnell und sehr einfach bekommen könnt. Wie funktioniert das? Wenn ihr Among Us schon habt und das damals im Epic Games Store, in diesem Store bei denen gekauft habt, der heißt auch Epic Games Store, dann kriegt ihr das jetzt gratis. Das wird gratis einfach zur Verfügung gestellt. Sehr, sehr nice und faire Angelegenheit, wie ich finde. Und wenn nicht, dann könntet ihr es auch bekommen, indem ihr, und das zeige ich euch gerade mal, ich bin hier geswitcht in diesen Games Store von denen, wenn ihr dort einfach zuschlagt. Ich drücke mal auf Übersicht. Hier seht ihr, Among Us könnt ihr kaufen 3,99 Euro und wenn du das kaufst, bekommst du diese Geschichte gratis mit dazu. Also diesen Tanz und dieses Rückenaccessoire. Da gibt es aber auch Add-ons. Also wenn ihr sagt, hey, ich würde mir jetzt gerne Add-ons dazu kaufen, dann soll das auch der Fall sein. Aber bei 1,95 Stars weiß ich nicht, ob sie das zulassen. Zumindest mal bei der 3,99 Version. Also finde ich eine ganz coole Geschichte. Finde ich auch sehr fair, dass man es dann auch irgendwie bekommt. Ja, ich würde sagen, vielleicht habt ihr es ja sogar schon gratis bekommen, weil ihr es schon hattet. Können wir hier auch nochmal ganz kurz gucken. Ah, okay, ist jetzt nichts anderes. Das ist nur die Information, nur nochmal in Englisch, die ich euch auch gerade schon gegeben habe. Also insofern, ich wünsche euch viel Spaß mit diesem neuen Emote, mit dem neuen Tanz mit Among Us. Also bis dann erstmal. Macht's gut. Ciao, ciao. Ciao.